Kennt ihr das, wenn euer Bike Geräusche macht? Also solche, die es nicht machen soll. Wenn man das einmal gehört hat, dann kann man es nicht mehr überhören. Und so ein Rad kann echt viele Geräusche machen und alle treiben einen irgendwie in den Wahnsinn. Knacken, quietschen oder rasseln. In diesem Video geht es ums Klappern. Oder besser gesagt darum, dass am Ende eben nichts mehr klappert. Hier klappert's noch, da klappert's noch, im Rahmen klappert's noch. Man kann natürlich erstmal überprüfen, ob sich irgendwo Schrauben gelöst haben, der Steuersatz Spiel hat oder vielleicht ein Lager ausgeschlagen ist oder so. Aber was, wenn diese offensichtlichen Sachen nicht das Problem sind und es einfach immer weiter klappert? In meinem Fall ist es jetzt so, ich habe das Rad gerade neu aufgebaut und die Züge noch nicht zusammengefasst und das ist natürlich Klapperquelle Nummer 1. Das schlägt alles gegeneinander, das rasselt wie nix. Jetzt kann man aber prüfen, ob die Züge auch Innengeräusche machen, indem man einfach mal einen Zug oder eine Leitung separiert und dann mal hier so ein bisschen, das macht schon Geräusch. Das heißt, da ist auch im Rahmen auf jeden Fall was zu machen. Vorderradbremse hört sich gut an, logischerweise, die ist ja auch nicht im Rahmen verlegt und hier klappert nichts. Die Hinterradbremse, oha, die Hinterradbremse optimierungsbedürftig. Um dem Ganzen entgegenzuwirken, habe ich mir ein paar Sachen besorgt. Selbst gekauft, deswegen blende ich hier keine Werbung ein, verlinke euch die Produkte aber unten in der Videobeschreibung. Gibt natürlich auch Alternativprodukte, ihr wisst Bescheid. Und zwar haben wir einmal ein Spiralband, um die Züge und Leitungen außen zusammenzufassen. Solche Kabelclips hier, die gibt es in unterschiedlichen Ausführungen. Und wir haben noch was, und zwar Isolierung. Und damit hat das Klappern jetzt keine Chance mehr. Ich würde sagen, wir fangen jetzt mit dem komplizierteren Part an, nämlich dem Isolieren bzw. Dämpfen der Züge, die im Rahmen verlegt sind. Als allererstes rücken wir den Zug der Sattelstütze zu Leibe. Wir haben ja das Glück, dass wir einen Kofferraum haben, das heißt, wir können in den Rahmen reinschauen. Da haben wir den Übeltäter schon. Der Zug schlägt einfach innen gegen den Rahmen. Das heißt, wir müssen den hier befestigen, so wie ich das gehört. Und ich werde ihn aber auch isolieren, dass selbst wenn er mal innen gegen den Rahmen schlägt, nicht diese nervigen Geräusche macht. Hebel ist abgebaut. Jetzt kommt diese Isolierung hier zum Einsatz. Die ziehen wir jetzt über den ganzen Zug drüber. Ungefähr grob ausmessen. Schnibbidi, schnapp, schnapp, schnupp, schnupp. Damit dieses Ende hier nicht die ganze Zeit im Schaumstoff hängen bleibt, setze ich mir hier eine Kappe drauf. Beim Durchziehen aufpassen, dass ihr nicht den Zug verliert, sonst müsst ihr den komplett neu durchziehen. Und dann einfach die Sattelstütze wieder einsetzen. Und jetzt hört man schon, selbst wenn der Zug noch nicht befestigt ist und schlägt, sind schon deutlich weniger Geräusche zu hören. So, jetzt wird der Zug hier noch ganz normal mit dem Kabelbinder befestigt. Kurzer Test, Sattelstützenzug. Kein Geräusch mehr, herrlich. Als nächstes nehmen wir uns die Bremsleitung hier vor. Da müssen wir noch was machen. Bei der Bremsleitung ist das Ganze ein bisschen aufwendiger, weil man die Leitung in den meisten Fällen ausbauen und die Bremse nach dem Einbau dann natürlich entlüften muss. Das Prinzip ist aber dasselbe und das Ergebnis auf jeden Fall die Mühe wert. Ich lasse das Schaumstoffröllchen hier tatsächlich immer ein bisschen länger, sodass es wirklich an dem Frameport anliegt. Und wie Sie hören, hören Sie nichts. Im Rahmen ist alles safe. Das hier vorne klappert aber immer noch. Als erstes werden wir diese beiden Züge hier zusammenfassen. Dafür nehmen wir hier dieses Spiralband. Das wickeln wir jetzt hier um diese zwei Züge, damit die schon mal nicht mehr... Jetzt haben wir hier schon mal Ruhe. Das Einzige, was jetzt noch Stress macht, ist diese Leitung hier in Verbindung mit diesem Paket. Herrlich. Jetzt schauen wir uns noch eine Sache an, die vor allem bei meinen neuen Rädern immer wieder zu so einem furchtbar nervigen Klappern geführt hat, was ich überhaupt nicht lokalisieren konnte, weil egal ob es besonders steil war oder besonders ruppig, manchmal war es da und manchmal war es nicht da. Und es hat mich in den Wahnsinn getrieben. Bis ich irgendwann vor lauter Verzweiflung meine Bremsen ausgebaut habe und festgestellt habe, daran lag's. Ich fahre auf allen meinen Rädern aktuell Shimano Bremsen, die SLX und die XT, und diese Bremsen sind im Prinzip alle baugleich. Das heißt, da ist der Bremsbelag durch eine Schraube und einen Splint gesichert und es gibt in der Mitte der Bremse eine Feder, die diese beiden Bremsbeläge quasi nach außen gegen die Kolben drückt,
wenn die Bremse nicht gezogen ist. Und vor allem bei neuen oder schweren Belegen reicht die Spannkraft dieser Feder oft nicht aus, um die Belege konstant gegen die Kolben zu drücken. Und dann fangen die Belege an, in der Bremse zu klappern, wenn es ruppig wird und die Bremse nicht gezogen ist. Man kann dem Ganzen aber relativ einfach entgegenwirken, indem man einfach diese Feder ausbaut und die ordentlich aufbiegt, sodass die mehr Spannkraft hat und auch schwere Belege und neue Belege eben konstant nach außen drückt. Und je mehr der Belag abgenutzt wird und je leichter er wird, desto weniger besteht sowieso dieses Problem. Das hat auf jeden Fall bei mir geholfen, also checkt das mal, wenn ihr Shimano-Bremsen fahrt oder halt Bremsen, die ähnlich aufgebaut sind. So, und damit ist alles an Ort und Stelle fest verschraubt und ordentlich verlegt und ich würde sagen, jetzt gehen wir klapperfrei Fahrrad fahren. So Leute, kurzer Check. Das hört sich doch gut an. Ganz bisschen hört man die Bremsbeläge noch, aber ich denke, das wird sich mit der Zeit regeln, wenn die sich eingeschliffen haben und ein bisschen leichter sind. Und was man auch noch hört, ist dieses Ding hier. Das Rocker Pedal an dem Axis Controller. Aber da wird es bald ein Update geben und dann ist alles absolut klapperfrei. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Video ein bisschen helfen, wenn es bei euch klappert. Und wenn ihr noch Tipps habt, um Klappern am Rad zu beheben, dann schreibt es mir gerne in die Kommentare. Ums Knacken, Knarzen und Quietschen kümmern wir uns dann in einem anderen Video. In dem Sinne, lasst's krachen statt klappern. Wir sehen uns auf dem Trail. Bis dann, macht's gut. Ciao.